Die glückte Sonne, voll Freude und Wanne, bringt unseren Grenzen mit ihren Glänzen. Ein herzerquickendes, liebliches Licht, mein Haupt und Glieder, die lagen da nieder, aber nun steh' ich, bin munter und fröhlich, schau' mir den Himmel mit meinem Gesicht. Mein Auge schaut, was Gott verbaut, zu seinen Ehren und uns zu lehren, wie sein Vermögen sein mächtig und groß. Und wo die Frommen, dann soll die kommen, wann sie mit Frieden von innen geschieden, aus dieser ehrenvergänglichen Schuss. Lasset uns singen, den Schöpfer bringen, Güter und Gaben, was wir nur haben. Die besten Güter sind unsere Gemüter, dankbare Lieder sind Weihrauch und Winter, an welchen er sich am meisten ergänzt. Abend und Morgen sind seine Sorgen, Sehnen und Beeren, Unglück verwehren, sind seine Werke und Taten allein. Wenn wir uns liegen, so ist er zugegen, wenn wir aufstehen, so lässt er aufgehen, über uns seiner Barmherzigkeit schein. Lass mich mit Freuden und alles leiden, sehen den Segen, den du wirst legen, in meines Bruders und nähesten Haus. Geiziges Fremden und gräßliches Rennen, nach gut mit Fünde, das Tilde geschwinde, von meinem Herzen und wirf es hinaus. Alles vergehen, Gott war, bestehend, und alles wanken, seine Gedanken, sein Wort und Wille hat ewigen Brut. Sein Heil und Gnade, die Leben nicht schaden, heilen im Herzen die tödlichen Schmerzen, halten uns zeitlich und ewig geschahnt.